es wäre ein wenig scheiß flügel nicht aufklappen so ist jetzt hallo ich will jetzt mal los du dämliche schweißer red hat 787 sagt 2890 787 sagt 856 wenn die ganze core mit ausgliedst weißt du es ist eine fucking enytra die nicht funktionieren will na ich weiß noch nicht ob es dann als scheiß das da vor liegt oder so oder warum er jetzt nicht losfliegt ne kranke beats und doofen flows schon vor der epita schon voll mit dosh halt auch die hater die meinen hat sich diese platte zu holen echt nicht lohnt denn das ist future shared muskermalic blue juice die hit sollte man sein mit ihr quitt denn alles alles was wird ohne sick vielleicht nicht so hart wie der rap doch das wird doppelt so tight alles was ich frage ist red spitze sind swag und deine gruppen ist nice covered in black richterchen raus aus der masse des rap texte mit in halt oder ohne ist doch egal man alles was wir machen ist fat und dann gehen wir heutigen trends und wo in den 90ern eint hallo ich mach jetzt ein bisschen links rein oder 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 wики und betmiyorum alle HERR Believe war mich zu doof dafür oder bist du zu doofe jetzt sagen wir mal das machen granul hörst du jetzt mal auf zu klären mit dem dämlichen schild das will doch jetzt gar keiner. Ich hau da gleich drauf, jetzt funktioniert doch mal. Ist das denn jetzt so schwer? Geht doch. Meine Güte. Na? Jetzt warte ich mir so jetzt. Den mir das Ding an. Na? Was drückt im Bauch und die ganze Coulthouse geht mit aus. Es ist dead fucking hell, dead dead fucking hell. Dead fucking hell. Hallo. Hallo. Bekloppt oder so. Das ist eine Leiter. Die fällt mir nicht runter, der klappert man. Der klettert man lang. Aber okay. Scheint bist du zu doof dafür. Ne? Ne? Ja. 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 hallo nimmt sich ganz komisch mit dieser tastatur ne flex ich bin ich ja ich habe kein schwimmkurs gebucht ja ich weiß nicht ob sein dass der politik ganz komisch wir mussten habe ich rauch wenn man damit das mal damit sie sich mal öffnen tut na also ich bin jetzt wieder ein bisschen ein kundi wegen bio und so et cetera und nämlich immer gleich schon mal ein paar sachen mit dass wir nach stehen tut gar nichts was willst du tun wenn das aufs gas tritt was willst du tun wenn das aufs gas tritt was geht wenn das gegen den baum geflogen so lechstens auch wie ne kreisig lechstens auch wenn die kreisige hat sich nichts so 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 du hast kein eisen ne so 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 ich habe ingels oder was doch bist du anscheinend ist doof hier 44 eisenklumpen halt lumpen ja das ein unterschied du weißt schon was baren auf englisch heißt ich bin ich ganz knapp durchgekommen mit englisch also was willst du den geht ist ein bachen ich habe die englisch prüfung nicht mal bestanden ich habe hier kommen sie ihm geschrieben also geht es trotzdem ein bachen also dann sagt doch nicht dass du 44 ingels hast du trottel so haben wir es auch geklärt meine weiche landung naja finde ich auch der meinung sehr weich aber gar nicht wehgetan aber auch eine spontane entscheidung also kann das schon mal passieren woher haben wir jetzt zum fangen wir Alter. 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 Warum sterben die da unten? Warum nicht? Jeder stirbt einfach. Auch die da unten. Tja, mein Vater. So eins von morgen. Voila. Guck mal, ich bin auf der Suche nach Eisen. Ich habe die ausgefunden. Das Ding ist, die spawnen die. Was? Ja, die Silberfische hier. Ja, bestimmt, wenn du weg gehst. Können die spawnen also? Ja, natürlich. So wie jedes Mob. Wieso? Ja, aber dann hätte ich die jetzt einfach hier stehen gelassen. Nö, dann funktioniert das nicht. Komm? Ja, aber dann würde ich das nicht sehen. Ich würde mir sagen, dass ich dich wieder bin. Ich würde mal auf alle Kột-Sieges choses sein. Das wäre es so. Ich würde mal aufhören. Doch, jetzt sind die Kaffee. Ich würde mal aufhören. Ich würde mal aufhören. Da würde ich gleich mal aufhören. Ja. Dann würde ich mal aufhören. Wenn ich sch 70% für den Rippdorf machen würde, Wir würden mal aufhören. Das tut mir nicht錯? Ich würde mal aufhören. Denn das stimmt nicht, sorry Jedes Mal, wenn ich mir ansieh, was hätte so Tränen Und dann zeig ich mich, ob das dir ernst ist, no joke Davon krieg ich einen Kotz, reiß' uns zu berufen Go, ich bin den JVN und dann an online Wir sind ein eingespielteres Team als diese Tarnas, bro Und in anderen einen Schritt voraus, genau wie diese Sherlock Holmes Mit gestarrten Flows, ratieren wir auf Tarnas-Shows Wir machen Bälle und sie schwimmen mit als Fans, die Stubber, bro Flow straight aus, der Future wie Trust Ich baller um mich, doch ich use keine Gang Ey, they do it for money, we do it for fun Scheiß auf Bottles im Club, wir räumen, du, wir sind Paar Diesem Jahr ist jedes Jahr nur unser Jahr Denn die Songs sind alle, als er will ne Musterfahr Das, was sie bringen, ist zum Bleib nur dritte Wahl Ich mach den da oben Kann man da ja mal einen Diamantenambass bauen Redhead 787 sagt Tee Soll ich einfach einen Diamantenambass bauen? Schon mehr Diamanten gefunden als Eisen Ich bin noch ein bisschen bezüglich Ich bin noch ein bisschen mit seinem schwanz schon wieder ja, ja, ja maho team got my back sie wollen uns da umreden auch wenn sie keinen von uns wirklich kennt doch es interessiert mich nicht was er ist, man interessiert mich nicht der maho team got my back ja, egal was ich mach und wohin ich geh wir lassen uns nehm sich keine family ist so real im Bild wir haben keine Zeit für sie, bitch das kommt wir zahlen und schlitt doch die Weize nicht schlecht Scheiße Ich bin gleich sechs und ich spierst und die meisten hier sind so der Verscheid doch hier im Merch doch nicht mein Team, mein Team das Motherlites wie der Mund wir haben ja, ja, ja shout out to my friend now to be with them yeah, yeah, yeah yeah, yeah yeah, yeah yeah, yeah Ja, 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 die Hippies sind back Und hittende Slay, ja, ja, mit Chip im Gefähr Hydra, Hydra, Hydra Das ist nicht nur ne Band, nicht nur ein Trend Nicht nur ne Gang, Gott ist die Fan Nicht nur ne Gang, Gott ist die Fan Eine riesen fucking Höne, aber keine neuen Eisen Eine riesen fucking Höne, aber braucht keine neuen Eisen zusammen, das brauch ich ja gar nicht Na, das ist echt die Absicht der Gehen Ja, theoretisch hätte ich schon genug Oh, theoretisch mit den 44 Inglitz, ne? Hätte ich jetzt genug Na? Mr. 44 Inglitz Was? Ich sag mit den 44 Inglitz Hätte ich jetzt schon genug Tut mir leid, dass ich kein Englisch kann Sag ich ja, tut mir leid Ja, dann sag doch einfach wirklich Klumpen, so wie es da steht Und nicht Inglitz Ich dachte, das sind Inglitz Bin es aber nicht Aber gesagt, mit deinem Zeug hätte ich genug Also Ja, aber du hältst mir das immer so vor, der Gell Als wenn ich sonst was Schlimmes getan habe Ja, wenn ich mich anscheinend Komm jetzt mal einen eigenen Lombos Immer die neistesten Weich So neist, dass es keiner begleift Wir droppen das heißeste Fire Und geben keine Fuck Na, wir machen keine Fuck Das Spaceship macht run Und die Fingergarn macht krass Und der Bass macht boom, so wie Dynamite Während unser Level unerreichbar bleibt Wenn die Heide macht, einigen machen von Geist und Zeit Unsere Neistigkeit noch immer weiter steigt Und auf einmal kommen sie alle mit dem Zeit Weil sie sagen, weil we are eight Wir sind schneller als das Licht So wie Team Rock Immer noch mit dem Weg, ein was wir weisen Immer noch sind wir die gleichen Immer noch sind wir die, die viel zu frei sind Immer noch sind wir die, die viel zu frei sind Immer noch, wir sind seit mir Immer noch Und was ich glaube, ich bin bei einem Blenden Ich war so, aber man kriegt immer noch Viel zu lange, viel zu lange weg von mir Doch wir sind endlich wieder in der Atmosphäre Und wir sind verhindert, dass ich echt nicht viel So viel läuft, dass immer noch so wirklich hier ist Der Premiere Doch wer sagt für die Changes, wenn ich viel Hört dieser Plan ist auch so, so groß für mich Dreht den Motherfucking-Toss so laut wie mir Stellt die Motherfucking-Glosser auf Und flinkelt er weiß, es ist wieder mein Zeit Alles wird wieder gut, denn die Rente wieder weg Du meinst seit dem Gepäck, cyber-hippie-sweck Weiß wie immer fett Immer noch ist kaum einer so fresh Wie die klinklos-Friend, ja Haben nur schon von dem hier gezeigt, wie es geht Haben alle dein, doch gefär Sie sind Kanye-Fanboys, wir sind dead Bad fucking Adam Spanien auch rüber, weißt du, ne? Schön, und jetzt? Überraschend tut es mich aber ganz ehrlich Ich auch nicht, deswegen färg ich ja Und jetzt? Ja, ich wollte dir auch die Bestätigung geben Schön, hat es nachher noch gesehen Und jetzt? Ich bin ja nicht so sicher, wie ich jetzt ricke Ich bin ja nicht so sicher, wie ich noch nicht Ich bin ja nicht so sicher Wenn ich sicher Ich bin überwältig von allem, was ihr mich liebt und mich beschäftigt. Seh' meine Fehler so klar, weiss endlich, dass diese Maske nicht echt ist. Wie nur eine Nacht, hast du mir so viel beigebracht. Ich hätte es dich auch allein geschafft. Du hast mir so viel Zeit und leidest mal. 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 Please touch. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020